You are gonna want more. Something fresh, so brand new. Something you can't handle. Light the fire like a candle. Also wir lieben ja gleichgeschlechtliche Hochzeiten. Es ist irgendwie was Besonderes. Sie suchen auch oft das Besondere. Wir haben einfach so ein Faible für Ausstattung, für Floristik, für die ganzen Details. Wenn zwei Männer heiraten, ist es öfter mal ein bisschen spezieller und ausgefallener, auch in der Dekoration. Das sieht man eher so selten bei normalen Paaren. You're gonna love me, you're gonna love me, you're gonna love me. You're gonna love me, you're gonna love me, you're gonna love me. Ich hatte einmal eine sehr lustige Anfrage per Telefon, ob wir auch Swinger-Hochzeiten machen. Und dann habe ich gesagt, so, keine Ahnung, ich war voll überfordert. So tired of holding it in. Don't wanna waste away what's written in our DNA. More than the shade of our skin. Märchenbuch, Thema Märchenbuch brauche ich dann auch für mein Dreier-Team, Carlos, Raúl und Gregory. Ja. Als Sarah das gesagt hat, habe ich gedacht, ja, nee, also das ist jetzt irgendwie was, keine Ahnung, es kommt aus dem Fernsehen, aber das ist, kann ja gar nicht wahr sein, die Anfrage. Ja, die Hochzeit mit Carlos, Raúl und Gregory sind 3 Männer. It's the small things that you do to keep reminding me there's magic inside me and you. Und da bin ich übrigens immer noch auf der Suche nach einem Gästebuch. Falls ihr noch mal was hört, das Thema ist noch nicht vom Tisch. Wir sind noch nicht so fündig geworden. Die Männerpaare, die haben auch meistens das Geld, um sich was Schönes zu leisten und schöne, besondere Dekorationen sich einfallen zu lassen. Es soll ein Gästebuch geben, wo das ist halt also ein großer Rahmen mit so kleinen Plättchen und jeder Gast kann dann da irgendwas reinstanzen. Und wir wollen aber nicht die traditionelle Version, sondern mit Herzen und es soll so gestaltet werden wie so ein Gaming-Spiel. Halt wieder Also schon Maßanfertigung. Maßanfertigung. Ja. Passend zum Thema. Mal gucken. Also ob es jetzt Kupfer ist oder irgendwas ähnliches. Wenn man wünscht dir was spielen könnte, wären es für mich rote Herzen und wenn du reinpunst, kommt das Gold raus. Ja. Perfekt. Zu wann brauchst du das? Nee, im Oktober. Oktober, okay. For me it's interesting for a couple. Ich bin auf der Suche für ein Brautpaar. Die planen was ganz Besonderes, entweder am Tag vor der Hochzeit oder für danach. After the wedding, have something special. Wir haben gerade eine Buchung von einem sehr süßen Paar. Er ist erfolgreicher Musiker und am liebsten möchten sie gerne im Süden heiraten. Deswegen sind wir hier in Spanien unterwegs. Das, was die beiden so vor Augen hatten, war eine Location, die am Meer liegt. Wenn es möglich gewesen wäre, hätte die Trauung auch gerne am Strand stattfinden sollen, also barfuß im Sand. Die super, super, super Vorstellung war natürlich auch, also wenn es da noch eine Treppe geben würde, wo die Braut von der Treppe runter an den Strand schreitet und alle Gäste stehen und die Braut kommt die Treppe runter. Wenn ich mir eine Location bauen darf, dann gerne so. Also das war der Auftrag, solch eine Location zu finden. Hello. Good morning, Rosa. Sarah. Hello, nice to meet you. Welcome to Sommery. Ist das der schöne Platz für den Empfang, oder? Yes, here we have Ja, capacity of, hier haben etwa 180 Gäste Platz. Und ja, es ist großartig. Mit Musik, sowohl tagsüber als auch nachts.
Die Herausforderung bei Destination Weddings, also Auslandshochzeiten, ist, man muss wirklich die Gegebenheiten kennen. Also man sollte vor der Hochzeit auf jeden Fall mal zur Location gefahren oder geflogen sein, dass man keine bösen Überraschungen hat. Hier haben wir Platz für bis zu 340 Personen. Ich glaube, die Deutschen wollen lieber im Sommer heiraten und draußen sein. Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Ja, das hoffe ich auch. Wir bieten auch immer gerne noch andere Locations an, die vielleicht nicht am Wasser sind, aber einen schönen Saal haben oder ein schönes Areal haben. Richtig schön für Hochzeiten. Ja, perfekt. Für Hochzeiten mega. Und die Aussicht, wow. Das Restaurant gibt es jetzt schon seit mehr als 50 Jahren. Mein Vater hat das jetzt übernommen vor circa 10. Ja. Und jetzt, wir haben aber viele Hochzeitsanfragen immer. Ja. Wirklich viele, weil mit draußen, mit dem Pavillon, was wir haben, ja. Die Aussicht. Ja, die Sicht mit der Kathedrale ist unglaublich. Ja. Richtig schön. Wir haben schon 2, 3 Locations gefunden, die dem sehr, sehr nahe kamen. Aber es gibt kaum Locations, die einen privaten Strand haben. Das heißt, ich habe immer dort Publikum. Und wenn ich dann die Trauung am Strand plane, muss ich damit rechnen, dass dort Badegäste sind. Also wir können ja nicht die Welt anhalten für eine halbe Stunde. Mit wie vielen Leuten will er hierher kommen? Also unser Brautpaar ist so wahrscheinlich so 200 Gäste, aber es passen ja bis zu 400. Also haben wir auf jeden Fall genug Platz. Guck mal, wie schön hier unten. Ja. 400. Hier passen jetzt 400 Gäste rein. Ja. Aber mit 200 wäre ja aber auch gut. Dann kann man tanzen und auch könnte man die Tische runde weiterstellen. Tische stellen. Ja, genau. Dann hat man einfach mehr Platz mit 200 Gästen. Und draußen macht man schön Aperitif und Trauung kann man auch draußen machen. Dann mache ich jetzt noch hier noch mal ein Video. Ja. Haben wir alles? Ja. Schön, oder? Sehr schön. Kann man sich schon mal gut vorstellen. Hier kann man ja auch draußen essen. Ja, da kann man die Tische aufstellen. Oder wenn es regnet, ein Zelt und die Zeremonie. Toll. Also ich würde hier heiraten, du auch? Ja. Lass uns zusammentun. Hallo ihr drei, wie geht's euch? Seid ihr aufgeregt? Also ich bin aufgeregt. I'm excited. Wir wurden von der Vogue unter die Top 10 Hochzeitsplaner Deutschlands gewählt. Also dass zum Beispiel auch Carlos mich online gefunden hat. I need to know the whole. Also ich muss den ganzen Ablauf der Zeremonie kennen. Also wer kommt mit euch rein, wer steht vorne? What will we do? Also, unsere Mütter und die Familie sitzen in der ersten Reihe. Wir stehen vorne und meine Schwester ist die Traurednerin. Die freie Trauung, das ist ja das Schöne, da kann man machen, was man will. Also man hat eine Rednerin oder einen Redner. Bei Carlos war es ja die Schwester, die Rednerin war. Und man kann machen, was man möchte. Und am Tag vorher, wollt ihr da auch eine Probe machen? Ja, das können wir am Freitag machen. Yes. Vor oder nach dem Abendessen. Yes. Okay, perfect. Und wir haben ja die Open Bar von 19 bis 22 Uhr. Was passiert denn danach? Ist dann wirklich alles vorbei? Gehen dann auch alle ins Bett oder was habt ihr geplant? Ja, weil die meisten von uns am nächsten Tag früh aufstehen müssen. Yes. Okay, perfekt. Es ist auch in Amerika ganz oft üblich, dass es bis 10 oder 11 Uhr nur geht und nicht die ganze Nacht wie in Deutschland.
Raoul und Gregory, ihr seid so still. Habt ihr Fragen? Carlos ist so organisiert. Wenn man etwas macht, dann richtig. Gleich beim ersten Mal. So. Dann holen wir erst die Sachen aus dem Auto. Ja. Bringen dann erstmal alles, wie gesagt, in den Druckerraum. Ja. Bringen wir alles weg, was weg kann. Also das muss weg, das ist empfindlich. Das sind die Deko-Sachen von Carlos. Diese Dankeskarten, den Seifencontainer, die sind hier drin. Das kann im Auto bleiben, das ist das blöde Glas, deine Schuhe. Aber das, oh nee, mein Gott, das ist kein Müll, das ist nur mal Glas. Ach so, okay, ja. Das holen wir morgen raus. Das ist jetzt eine Box pro Zimmer. Jeder Gast bekommt eine Welcome-Box. Genau. Und dann haben wir da auch noch den Plan gedruckt, damit die Gäste wissen, wann wo was stattfindet. Weil wir feiern ja 2 Tage. Ach Schatz, jetzt habe ich das Ding nicht reingelegt. Jetzt haben wir uns ablenken lassen. Ich versuche immer alles zu Hause schon zu basteln. Wenn irgendwo mal ein Schleifchen dran muss an einem Gastgeschenk oder so, würde ich immer das so planen, dass man das nicht machen muss, dass es fertig kommt. Das wäre mein erster Plan. Mein Plan B wäre, ich mache das einen Tag vorher ganz in Ruhe mit meinem Mann. Klammer auf, mein Mann macht das, Klammer zu, und ich helfe ihm ein bisschen. Leider sind ja nicht alle Gäste angereist, weil viele Gäste kamen aus Florida und da war der Hurricane und jetzt sind leider 6 Gäste gar nicht angereist. Rico ist schon Meister im Schleifenbinden, was man so als Ehemann einer Hochzeitsplanerin alles machen muss oder können muss. Der kann basteln, der kann bauen, der kann auch Schleifchen hat er schon gemacht. Ja, der hat Geduld. Ich habe diese filigrane Geduld nicht. Danke, Schatz. Ich bin eigentlich so der Mann für die Details. Also wenn Sarah Sachen hat, die spontan hier einfallen, die zu erledigen sind, die übernehme ich dann. So, dann gehen wir jetzt erst noch mal oben allen Hallo sagen und bringen auch unser Geschenk, weil wir haben auch ein Geschenk fürs Brautpaar. Für die Bräutigame. Also was auf jeden Fall besonders ist in der Planung, ist das Wording. Das hört sich jetzt vielleicht komisch an, aber gerade wenn ich 2 Bräutigame habe, ja, also allein das Wort Brautpaar, ja, heißt ja eigentlich Bräutigampaar dann. Also da muss man schon ein bisschen umdenken. Raoul. Wow, das ist nice. You guys das ist für euch, das ist für heiße und kalte Getränke. Thank you. Und ich brauche bitte deine Kreditkarte, um die Tickets zu kaufen. Buy the tickets now. Okay, klingt gut. Yeah. So, have fun. Als Carlos mich kontaktiert hat, da wollte er ja auf jeden Fall eine Hochzeit mit einem schönen Schloss. Und dann habe ich ihm ein paar Schlösser so vorgeschlagen, aber so viele Amerikaner kennen halt Schloss Neuschwanstein und er wollte am liebsten dort heiraten. So, dann müsstest du jetzt eigentlich hier rein, ne? Muss ich? Ja, müsstest du. Ach Schatz, das hast du doch gesagt gerade. Na, hier durftest du gar nicht reinfahren von der. Ja genau, das war nämlich das Komische. Wir holen jetzt noch die Bustickets. Ja. Haben wir alles gekriegt, Gott sei Dank. Gut, dass wir nicht anstehen mussten. Ja. Dann befindet sich das Ziel auf der rechten Seite.
Jetzt? Jetzt rechts, ja. Hier, Ile. Ach, im Rewe drin. Ach, das ist ja gut, da können wir ja Wasser holen. Ja. Das ist ja perfekt. Was war da noch? Das Ziel befindet sich auf der rechten Seite. Ach, guck mal hier. Perfekt, perfekt. Und Socken wolltest du nicht. Deswegen haben die auch so lange auf. Meine Güte. Scheiße. Gut, dann haben wir alles, ne? Bring die mal schnell weg, ne? Schlüssel? Schlüssel. Mann, es soll jetzt aufhören zu regnen. Um 11 soll es aufhören. So, 6 Gäste sind zu spät angereist und deswegen können sie nicht bei der Tour mitmachen und deswegen kriegen sie einen zweiten Shuttle und eine zweite Tour. Und jetzt muss ich mal die Tickets aussortieren für die 6 Gäste, die eine andere Tour haben. Die lassen wir dann hier an der Rezeption liegen. Es wurden ja im Vorhinein die Tickets bezahlt und gebucht für diesen Schlossrundgang. Okay, that's good. Thank you. Hi. Alles ist gebucht. Ich habe dir gerade ein Bild geschickt. Das ist das Ticket für die 6 Gäste für den Bus. Schick ihn einfach nur WhatsApp, okay? Haben Sie WhatsApp? Yeah. Das ist das Ticket, weil wir nur ein einziges Ticket für alle Gäste haben. Das finde ich wirklich schade, wenn die Gäste einfach gar nicht drüber nachdenken, dass das alles, der Shuttle-Service kostet Geld, das Ticket kostet Geld, alles ist gebucht und vor allem soll ja auch Carlos mal seinen Tag genießen heute und nicht die ganze Zeit am Handy sein. Also das finde ich wirklich ein bisschen schade. So, perfekt. So, this is yours. Okay, perfekt. Ich lasse alles an der Rezeption. Klingt gut. Ich gehe mich umziehen. Bis später. Okay, wir haben Bus, wir haben Bahn. Und die Gäste wissen aber Bescheid, ne? Welche sind die 6? Die 6. Nee, das muss ich den Rezeptionisten jetzt sagen. Wenn die jetzt anreisen, ist das alles kriegen. Man hat ja meistens immer so einen Ansprechpartner während der Planung. Das ist meistens die Frau, nicht immer. Und bei diesen 3 Männern, was ist der Carlos? So, hier ist die Busstation. Der Rundgang des Schlosses Neuschwanstein war was ganz Besonderes, vor allem für Carlos, weil er liebt dieses Schloss. Es war irgendwie schon so ein Märchenschloss. Und wir waren ja zweimal vorher im Hotel und haben Details besprochen, das Essen getestet, die Torte getestet. Und wir waren immer beim Schloss, aber niemals drin. Also es hatte sich wirklich aufgehoben. Sag Sarah, waren die Farben letztes Mal auch so gelb, als wir hier waren? Nein. Nein, oder? Nein. Waren sie nicht. Das hier ist das, was wir wollten. Das ist wunderschön. Sie lieben auch sehr den Herbst und sie wollten gerne auch dieses Herbstgefühl haben. Und wir waren genau ein Jahr vorher da, um noch mal zu checken, wie der Wald aussieht, weil es sollte ja herbstlich sein. Call me partner, I will be your partner. If you want my friendship, well, I want you to have it. Ich habe den Sitzplan für dich. Ja, hallo. Hallo, guten Morgen. Machst du die ein bisschen weiter auseinander? 'Cause we're all in this together. Yes, indeed. Oh, yes, indeed. Ja, kann ich machen. Weil die müssen zu dritt da stehen. Also, und die sind ja Männer, also brauchen sie mehr Platz. Zu dritt, dass sie dann umrandet sind. Und das würde ich noch breiter machen, weil auf die einen Seite stelle ich die Rednerin dann.
und es gibt noch einen Harfenisten, den stelle ich schon dahin. Magst du kurz hier stehen bleiben, hier in der Mitte und ich schieb und dann, das dauert nur 2 Minuten. Aber eigentlich ist das Schloss ja da, ne? Zwischen dem, wo du jetzt stehst und wo der Bogen ist. Das würde ich so ein bisschen alles mehr nach da. Ja, so. Ja. Also das ist die Mitte, Mädels. Wir müssen alles so schieben, dass das die Mitte ist. Warte, ich guck noch mal. Und ja, und stopp, stopp. Das ist nicht die Mitte, weil jetzt ist das Schloss verdeckt. Willst du mal mit mir gucken, Ina? Meinst du, das Schloss ist hoch genug, dass man es noch über den Köpfen der 3 Männer sieht? Ja, ne? also das Schloss können wir nicht heben. Nein. Aber wir können entscheiden, ob das Schloss in der Mitte ist oder ob das Schloss links ist. Dann würde ich sagen, dann lassen wir es so, wie es ist, oder? Ja. Wir haben noch nie zusammengearbeitet, aber wir haben uns auf Anhieb verstanden, oder? Ja, nee, ich habe Ina gegoogelt und Ina war für mich die beste Floristin von München, was ich so im Internet gesehen habe. Dankeschön. Man merkt natürlich bei den Hochzeiten, die wir jetzt die letzten Jahre gemacht haben, dass der Anspruch natürlich auch immer größer geworden ist. Und die Planung für diese Hochzeit, das zog sich auch über 2 Jahre, weil die Jungs so detailverliebt waren. Cool. Okay, dann seid ihr noch 1 Minute an der Rezeption oder geht ihr jetzt schon hoch? Weil Carlos wollte auch was von mir. Okay, ich komme, ich düse, ich rase. Als tatsächlich Carlos gesagt hat, dass er heiraten möchte in eine schon bestehende Beziehung, das war für mich natürlich auch Neuland. Boah, jetzt habe ich nasse Füße. Wir haben zwar viele Männer verheiratet in den letzten Jahren, aber dass ein Mann zu einer bestehenden Beziehung noch mit dazugenommen wird, das war tatsächlich für uns das allererste Mal und auch für uns natürlich wieder eine neue Herausforderung. So, mal sehen, was Carlos möchte. Guten Morgen. Guten Morgen, wie geht's dir? Guten Morgen, ihr Lieben. Du erwischst mich gerade mit 2 Handys. Du bist beschäftigter als ich. Raoul und Gregory waren schon ein Paar und sie haben dann beide Carlos kennengelernt und fanden beide Carlos total toll und haben dann Carlos quasi mit in die Familie reingeholt. Und deswegen war das jetzt in Anführungsstrichen so Carlos Hochzeit. Und außerdem haben wir eine kleine Überraschung für dich. Nee, danke. Thank you. Dankeschön. Danke für alles. Vielen Dank. Dankeschön. Wir können dir gar nicht genug danken. Oh, vielen Dank. Ich fange gleich an zu weinen. Also wir lieben ja gleichgeschlechtliche Hochzeiten. Es ist oftmals irgendwie noch, ich kann nicht sagen, es ist noch emotionaler, aber irgendwie ist es auch noch emotionaler. Also es ist irgendwie was Besonderes. Sie suchen auch oft das Besondere. So the castle that inspired Disney, you know. Das Schloss, das Disney inspiriert hat. Es ist verträumt, magisch, märchenhaft. Wir lieben alles, was mit Märchen zu tun hat. Also war es eine gute Wahl für uns. Ja, und das ist ja das Motto eurer Hochzeit. Fantasy. Fantasy, Märchen, Prinzen. Und ein bisschen Gaming. Ich mochte die Idee und bin einfach gefolgt. Manchmal muss man das tun, besonders wenn man zu dritt ist. Also bei mir gibt es erstmal so keine Grenzen. Wenn es Menschen sind und die sind sich alle einig und sie lieben sich alle, wunderschön. Also bei mir gäbe es Grenzen. Ich bin sehr prüde bei Nacktheit zum Beispiel. So eine Swinger-Hochzeit hatte ich ja schon mal eine Anfrage, das würde ich jetzt nicht machen. Aber ob es jetzt 2 Menschen sind oder 3 Menschen, auch nicht. Wir haben einen wunderschönen Tisch für die Torte. Das gehört zu den Top 5 Sachen. Die Torte kommt ganz oben. Erinnerst du dich an den Typen, der gesagt hat, ich mag keine Süßigkeiten und dann hat er alles aufgegessen? Das Tasting war super. Das Verkosten hat so viel Spaß gemacht.
So, thank you so much. So, vielen Dank und bis später. See you later. Wir waren ja ein Jahr vorher da, hier in Bayern, und haben die Torte verkostet. Also wird sehr gut schmecken. Aber die Optik, ich wurde jetzt schon vom Servicepersonal gefragt, was hat es denn mit dieser Optik auf sich? Da ist das gute Stück. Da ist vorne. Das ist richtig schwer, oder? Ich wundere mich auch über die Blumen. Ich dachte, die Blumen gucken alle nach oben. Ungewöhnliche Hochzeit, ungewöhnliche Torte. Ja, cool. Die Torte sollte nicht rund sein, weil rund ist zu langweilig. Deswegen ist sie eckig. Und sie sollte nicht weiß sein, weil weiß ist zu langweilig. Also ist sie grau geworden, weil grau passt schön ins Farbkonzept. Und 2, 3 kleine Blumen dran, das sollte alles sein. Hauptsache, sie schmeckt und einfach mal was anderes als so eine klassische Hochzeitstorte. Dankeschön. Ich habe hier High Heel Schoner für die Wiese, falls die Damen irgendwie High Heels haben. Und wir sind ja auf der Wiese draußen, dass sie sich das dann überstülpen können. Und wir haben hier noch die Wedding Bands. Damit rasseln dann die Gäste beim Rausgehen. Da bist du ja. Guck mal, ich habe was geschenkt bekommen. Oh, wie süß. Soll ich mal aufmachen, oder? Na, mach mal auf. Dior. Ja, dear Sarah, we cannot begin to thank you. Oh, das muss ja wirklich sein. Guck, wir haben hier Tränentaschentücher. Oh, guck mal, wie schön. Wow, ein tolles Tuch. Das passt auch richtig gut zu den Schreien. Le soleil brille, l'été célèbre, sa joie sans fin. Die Sonne scheint, der Sommer feiert seine Freude ohne Ende. Ah, die Harfe ist da. Heute macht die Schwester von Carlos die Trauung. Und da das Thema ja dieser Hochzeit ja Märchen ist, hat sie auch einen Zauberstab dabei. Weißt du von der Überraschung während der Zeremonie? Ich habe eine Vermutung. Ich weiß es nicht genau, aber ja, ich habe eine Ahnung. Okay, so something like this. Also so etwas in der Art. Deshalb muss ich mit dir sprechen. Carlos möchte das und Raoul und Gregory wissen von nichts. Es muss in dem Moment der Zeremonie passieren, in dem sie sich küssen. Und du musst mir das Zeichen geben, damit ich denen das Startsignal geben kann. Okay. Oh, wenn ich das mit dem Zauberstab mache. Yes. Und es wird auch noch eine sehr persönliche Trauung werden, bestimmt, weil sie ja so eng ist mit den beiden. Also die von der eigenen Schwester getraut zu werden, ist schon toll. Ich bin nervös. Ich habe beim Lesen der Rede geweint. Ich muss schon wieder weinen. Ich glaube, wir werden alle weinen. Ich werde auch weinen. I'm so sorry. So, das ist, weil wir sie alle so lieben. We all love them. Oh Gott. Lass uns die 3 verheiraten. Ja. Oh Gott. Zu leicht. Ja, gut, da kommt ja eine Harfe dran. Dann ist ja 40 Kilo da drauf bei der Harfe. Ja, hier haben wir eine Problematik, die ist manchmal immer von Dienstleister zu Dienstleister unterschiedlich. Der Dienstleister heute ist, der spielt eine Harfe.
Und die muss natürlich, wenn möglich, vage stehen. Und wie man jetzt hier an dem Untergrund sehen kann, gestaltet sich das etwas schwierig. Wir hätten jetzt gedacht, der stellt sich einfach ganz unproblematisch ins Gras und ja, dann wäre das Thema erledigt gewesen. Aber wie gesagt, kein Kies, kein Gras, kein sonst was. Da müssen wir jetzt schauen, wie wir das Beste draus machen. Und schön ist es nicht. Wir organisieren jetzt noch 2 Tücher, damit es halt ein bisschen neutraler aussieht als diese Holzpalette hier. So, hier sind die Tischdecken. Das ist auch. Okay. Erst die hintere, dann die vordere, sonst kommt man unter die Tischdecke so durch. Ich verkaufe. Da haben wir es schon perfekt gemacht. Die Harfe ist halt empfindlich, sagt er. Also es ist jetzt 10 vor 1, wo ist denn jetzt der Feuerwerker? Ja, was? Hast du nicht angerufen? Du hast die Nummer von dem. Ja. Weil um 2 kann der hier nichts mehr aufbauen. Da ist es dann vorbei. Es ist ja auch eine Überraschung für die Gäste. Da kann ja nicht ein Mensch stehen, der irgendwas aufbaut. Okay, er ist in 5 Minuten da. Okay. Ich habe gedacht so. Scheint wohl nicht so aufwendig zu sein wie ein richtiges Feuerwerk. Naja, wenn er so eine Kassette nur hat, die ja noch hinstellt, dann ist das ja keine Ahnung, mit Fernsteuerung als Auslöser. Dann ist das ja kein Aufwand. Man wird schon sehr, sehr nervös, weil es sind ja dann auch Sachen, die nicht in der eigenen Macht stehen. Also ich kann ja für ihn nicht aufbauen. Also wenn er nicht kommt oder wenn er zu spät ist, dann fällt einfach mal dieses Farbfeuerwerk aus. Das stresst einen dann schon sehr. Hallo, ach, hallo, endlich. Frau Linhoff, grüß Sie. Hallo. Ich bin schon ganz nervös geworden. Das sind ja, Frau Linhoff, grüß Sie. Dauert es nicht so lange, der Aufbau? Nein, haben wir gleich in einer Viertelstunde sind wir fertig. Okay. Guck mal, die stehen hier und muss bitte direkt dahinter am Hügel sein, deswegen man sieht es eh nicht. Okay. Aber ich möchte nicht, dass da ein Stehtisch rausguckt. Alles gut. Wir haben die 3 Männer stehen dann hier. Okay. Und die Rednerin steht hier und ich weiß dann nicht, ob ihr dann hier da steht und die dann sehen könnt. Die Rednerin ist hier. Jawohl. Sie hat hier so ein Fähnchen und wenn sie so macht, so hui, irgendwas, Dann machen wir den Knopfdruck. dann küssen die sich und mit dem Kuss, puff. Machen wir Du machst zweimal puff, ne? Ich könnte auch einen machen, dann haben wir den Effekt dichter. So haben wir das. Wir können also letztendlich, wir können 2 weniger Dichte machen. Nee, machen wir lieber dicht. Machen wir eine Schuss, einen Eine richtig Dichte. schönen Dichten, dass wir dann einen richtig schönen Farbeffekt dann oben haben. Ja, Regenbogen. Das sind ja 3 Männer. Es gibt Ja. einen Kuss, dann noch einen Kuss. Okay. Und dann die 2, die außen stehen, machen dann einen Kuss hier. In die Mitte rein. Und da bei dem. Und bei dem, okay, alles gut. Es gibt eine Spannend. Choreo. Spannend, Choreografie, ja prima. Ja. Okay, dann bauen wir auf. Dann hoffen wir, dass die Männer ihre Choreo noch kennen. Ja, logisch. Alles gut. Danke dir. Alles klar, von dir. Vor allen Dingen haben viele Kunden aus New York und Los Angeles. Und das sind halt, also New York ist die teuerste Stadt zum Heiraten in Amerika. Und für die ist das dann hier alles immer spottbillig. Und da kann man halt auch schöne Sachen vorschlagen, ohne dass da gleich das Brautpaar in Ohnmacht fällt. Sondern es ist eher so, dass es für sie bezahlbar ist und sie sich das dann gerne leisten. Ich arbeite sehr gerne mit Amerikanern zusammen, ja. Weil die, wie gesagt, ja meistens auch nicht so auf jeden Euro gucken. Und außerdem kann man in Deutschland sehr, sehr lange Party machen und feiern. Das kennen die Amerikaner tatsächlich nicht ganz so. Herzlich willkommen. Sie sind die Ersten. Wir sehen ganz oft einen Unterschied zwischen internationalen Hochzeiten und deutschen Hochzeiten. Ganz ehrlich, die deutschen Hochzeiten, da sind meistens die Gäste nicht so toll gestylt und nicht so toll angezogen. Die Amerikaner sind schicker meistens. Naja, die Deutschen sind immer angezogen, die Bauern ganz oft. Wirklich.
Also ich muss sagen, dass die Hochzeiten mit gleichgeschlechtlichen Paaren sich gar nicht so sehr von den Mann-Frau-Hochzeiten unterscheiden. Also es gibt immer einen, der ist aufgeregter als der andere. Es gibt immer einen von den beiden, der mehr auf die Blumendekoration steht und das macht. Was allgemein anders ist, ist, dass die halt wirklich sehr, sehr offen sind, offen für Ideen. Wenn zwei Männer heiraten, ist es öfter mal ein bisschen spezieller und ausgefallener, auch in der Dekoration. Also das kann dann schon manchmal ein bisschen kreativer sein, ein bisschen weg von dem Überromantischen. Wir hatten auch schon eine Männerhochzeit, da war Tanzen sehr wichtig. Die haben sich beide in Berghain kennengelernt. Aber da war dann auch einfach Party. Ne? Da war dann einfach der DJ da aus dem Berghain und dann ging es dann direkt los. Da war jetzt nichts mit Eröffnungstanz und komischen altbackenen Sachen, sondern da war dann gleich Techno angesagt. Ja. Ich muss auch sagen, die haben auch gut Party gemacht. Jeder hat natürlich gefragt, so, wie kann das sein und ist das eine offizielle Trauung? Das ist leider nicht anerkannt, weder in Amerika noch bei uns. Deswegen haben wir eine freie Trauung gemacht. Eine Trauung fürs Herz, weil einfach die drei sich das gönnen wollten und sie einfach zu dritt leben. Ja, also ich hatte dieses Jahr ein Pärchen, wo die Braut tatsächlich noch eine feste Freundin hatte. Das ist ja gerade so unter Frauen. Ich meine, ich umarme mich ja auch mit meinen Mädels, wenn wir feiern. Und dann merkt man ja auch nicht, ist das jetzt ein Paar oder also wo ist die Grenze? Was ich persönlich manchmal mitbekomme, ist am Hochzeitstag. Also wir haben da schon mitbekommen, wer da auf einmal mit wem irgendwohin verschwindet. Also das ist auch oft bei schwulen Paaren so, dass dann auf einmal das Männerpaar mit einer dritten Person irgendwie irgendwohin verschwunden wird und ja. Und man dann Dinge erzählt bekommt. Also da bin ich irgendwie zu traditionell und zu altbacken, um sowas zu verstehen. Aber ja, also das bekommt man schon mal mit. I just wish the time would stop. Every time we meet and get to talk. Shedding more light on the unknown. Ich rufe dir jetzt, dass sie hier Torte anschneiden. Dann musst du da hinten verschwinden, dass du mich auf den Fotos hast. Ach so, okay. Ja, alles klar. Enjoy cake. Wow, Ina. Toll. Ein Märchenwald. Wir haben ungefähr 2.000, 3.000 einzelne Blüten verbaut, aber noch zusätzlich kommt ganz viel Moos, ganz viele Pilze, ganz viel Grün. Also ich denke schon, dass wir so 2.500 bis 3.000 Blüten verbaut haben. Aber dafür kann es sich sehen lassen. Die würden wahrscheinlich, also die wären auf dem Brotteller drauf, aber die würden wahrscheinlich farbtechnisch das ersprengen, oder? Stimmt.
Also lass es lieber. Gut mitgedacht. Oder? Mach es wieder runter. Ja, kannst du weglassen, oder? Ja, sonst habe ich nämlich ein Problem. Danke dir. Gut, danke. Noch sind wir gut in Zeit, aber wirklich Sekunden. Auf die Sekunde. Ich denke, wenn wir so weitermachen, dann schaffen wir das ganz gut. Ansonsten müssen wir uns ein bisschen sputen. Also man hat natürlich auch bei amerikanischen Hochzeiten, wo auch getanzt wird. Also das war jetzt bei unserer Hochzeit nicht der Fall. Das Hochzeitspaar hat mehr Gewicht auf das Essen gelegt. Also die haben sich mit dem Essen begnügt. Hallo zusammen. Mein Bruder hat in seinem Leben so viel durchgemacht. Und ich habe gehofft, dass er seinen Lebensmenschen findet. Aber er hat nicht nur einen, sondern gleich zwei gefunden, mit denen er den Rest seines Lebens verbringen will. Greg und Raoul, danke euch von Herzen für alles, was ihr für ihn tut. Und dafür, dass ihr ihn wie einen König behandelt. Wie er es verdient. Ich liebe euch drei so sehr. Paar begleitet man dann ein halbes Jahr, manchmal 2, 3 Jahre und da baut man schon eine gewisse Bindung auf und geht einem das dann auch schon nah. Und es ist wirklich dann auch immer so emotional, weil man einfach nochmal die Gefühle anspricht und dann ja auch manchmal die eigenen Emotionen einen selber überwältigen und und wir sehen das dann immer und sind dann mit überwältigt. Also es ist einfach immer ein ganz toller Moment, die Reden am Abend. Dedication, humor, and forgiveness. That having been said, we certainly maybe less than a minute to share some word. Thank you. Thank you for everything.